ARD Text im Auftrag von Funk Du hast meine Liebe verkauft, du hast mich verschachert, du Verbrecher! Du warst doch nicht so komponiziert! Ja, und ausgerechnet da, mitten in den Vertragsverhandlungen, viele der Verräter hier in den Röcken! Solange du an mich geglaubt, das hab ich auch an dich geglaubt! Ich bleibe nicht hier! Wir werden reisen, Frau Bockmann! Und Erhard, komm mit!